Winter in Dresden. Die Elbwiesen und das Flussufer bieten auch bei Minustemperaturen ausreichend Nahrung für viele Vögel in der Stadt. Wer im letzten Herbst nicht in den Süden gezogen ist, muss jetzt mit Kälte, Eis und Schnee zurechtkommen. So wie diese Bachstelze, die hier im Ufersaum nach Nahrung sucht. Ein Gänsesägermännchen, gut erkennbar an dem schwarzen Kopf und dem spitz zulaufenden Schnabel. Gänsesäger kann man mittlerweile das ganze Jahr über in Dresden beobachten, sie brüten sogar im Stadtgebiet. Die braunköpfigen Weibchen haben, anders als die Männchen, eine krause Haube. Pfeifenten hingegen sind Durchzügler und Wintergäste in unseren Breiten. Im Sommerhalbjahr brüten sie in den weiten Seenlandschaften Skandinaviens und in Sumpfgebieten der Taiga-Region. Ein Eisvogel in der Stadt ist schon eine Besonderheit. Dieser hier lauert an der Priesnitzmündung auf Beute. Vielleicht ist er über diesen Nebenfluss aus der Dresdner Heide ans Elbufer gekommen. Zur Brutzeit sind die bunten schillernden Eisvögel im Stadtgebiet äußerst selten, denn ihre Bruthöhlen legen sie in Steilufern an. Im Januar 2021 wirkt die Dresdner Neustadt ungewohnt menschenleer. Auch die typischen Stadtvögel scheinen verschwunden, wir müssen etwas intensiver nach ihnen suchen, denn die Stadt bietet auch im Winter Nahrung für Vögel, wie zum Beispiel Ziersträucher mit den bei Amseln besonders beliebten Vogelbeeren. Stare streifen jetzt in kleinen Trupps in der Stadt umher, auf der Suche nach Futter, hier an einer Hausfassade mit wildem Wein. In den Stadtparks ist in diesem Januar wenig Betrieb, zumal bei dichtem Schneefall. Aber Straßentauben zum Beispiel kennen die Futterstellen, an denen sie offenbar regelmäßig von den Vogelfreunden in der Nachbarschaft versorgt werden. Da gibt es schon mal ordentlich Konkurrenz, zum Beispiel für diese Nebelkrähe, gut erkennbar an der grauschwarzen Gefiederfärbung, die sie von der komplett schwarzen Rabenkrähe unterscheidet. Die ebenfalls schwarze Saatkrähe ist gut an dem hellen, unbefiederten Schnabelansatz erkennbar. Man trifft sie das Jahr über eher selten in der Stadt, doch jetzt im Winter besuchen die Vögel häufiger die städtischen Parks. Viele von ihnen sind Wintergäste aus Osteuropa. In den leeren Gassen der Neustadt hingegen sieht man jetzt nur vereinzelte Krähen. Haussperlinge oder einfach Spatzen sind die Stadtbewohner schlechthin unter den Vögeln. Und sie werden offenbar gut versorgt, zumindest hier am Alaunpark. Die Scheu vor den Spaziergängern scheint dieses Spatzenmännchen hier fast verloren zu haben. Aber wo halten unsere Krähen sich denn im Lockdown nun bevorzugt auf? Um das herauszufinden, haben wir einen Transekt durch die Dresdner Neustadt gelegt, auf dem wir seit Beginn des Lockdowns im November 2020 monatlich die Stadtvögel zählen. Gezählt wird an markanten festgelegten Punkten immer die maximale Anzahl an Individuen einer Art, die gleichzeitig vom Beobachtungspunkt aus gesehen werden. Was richtig toll ist für Vogelbeobachtungen im Winter, man kriegt seine eigenen Beobachtungskanzeln gebaut von den Leuten. Unser Hauptinteresse gilt den Krähen. Haben diese Kulturfolger in der Stadt ihre Lieblingstreffpunkte? Wenn man diese Strecke ein paar Mal gelaufen ist, dann hat man wirklich sehr schnell das Gefühl, dass man die Vögel kennt. Das heißt, man trifft eigentlich an denselben Stellen immer dieselben Trupps. Also gibt es hier tatsächlich in der Neustadt bestimmte Treffpunkte im Winter, wo man die Krähen immer findet. Und einer davon, das ist der Alaunpark. Zurück am Elbufer treffen wir einen alten Bekannten.
Der Eisvogel nutzt den Landungssteg am Fährhafen als Sitzwarte zur Jagd auf kleine Fische. Auch am Elbufer werden Enten, Graugänse und Lachmöwen von den Spaziergängern gut mit Futter versorgt. Das haben auch die Krähen begriffen und mischen sich hier frech unter die Wasservögel. Bei Einbruch der Dämmerung versammeln sich die Krähen auf ihren Schlafbäumen sowie auf diesem direkt am Verkehrsknotenpunkt am Albertplatz. Die besten Treffpunkte für das morgendliche Frühstück kennen Sie jetzt ja schon.